Du musst nicht hier sein, aber mach bloß keine Szene. Ich habe doch noch gar keine Szene gemacht. Soll ich damit anfangen? Willst du das wirklich? Soll ich eine Szene machen? Bitteschön. Bist du noch nicht zufrieden? Hm? Dann mache ich gerne weiter. Sie will doch ein Teil unserer Familie werden, oder? Da, siehst du? Ich habe sie gereinigt. Svetlana! Was fällt dir ein? Was fällt dir ein? Was fällt dir ein, Mehek so zu behandeln? Was fällt dieser wertlosen Frau ein, es zu wagen, in unser Haus zu kommen? Verschwinde! Raus! Shoria, lass meine Hand los. Ich sagte raus! Lass mich, Shoria! Verschwinde! Lass meine Hand los, Shoria! Ich kümmere mich später um dich. Sprich gefälligst nicht so mit mir. Verschwinde! Hau ab! Mehek. Mehek, es tut mir leid. Ich werde Sie aus meinem Haus werfen und aus meinem Leben. Glaub mir bitte. Ich werde nicht zulassen, dass sich so etwas wiederholt. Mehek, bitte. Ich verspreche es. Ist okay, Shoria. Ich weiß, dass deine Tante mich nicht mag. Aber es gab auch eine Zeit, in der meine Familie dich nicht mochte. Mein Onkel hat sogar dein Restaurant zerstört. Und meine Tante hat dich verprügeln lassen. Aber du hast es geschafft, meiner Familie zu zeigen, was für ein guter Mensch du wirklich bist. Und ich überzeuge deine Familie auch von mir. Bitte, versprich mir, dass du nichts gegen deine Tante unternehmen wirst. Ich kümmere mich darum auf meine Art. Meine Schwiegertochter ist vernünftiger als mein Sohn. Du solltest auch vergessen, was passiert ist. Wolltest du nicht gerade etwas bekannt geben? Was ist daraus geworden? Worauf wartest du noch? Mach schon. Bitte, Shoria, sieh mich an. Bitte lächle. Lächle für mich. Freunde, ich bitte um eure Aufmerksamkeit. Ich möchte etwas ganz Besonderes bekannt geben. Die Gerichte, die ihr heute esst, sind nach den Rezepten von Mira Sharma gekocht worden. Sie lebt nicht mehr, aber eine genauso gute Köchin. Ihre Tochter, Mehek Sharma, ist heute hier. Ich bin sehr glücklich, dass Mehek zugestimmt hat, ihr Leben mit mir zu verbringen. Mehek hat es mir nie gesagt, aber ich weiß, dass sie sich immer gewünscht hat, dass die Rezepte ihrer Mutter, diese merkwürdigen Rezepte, in jeden Haushalt gelangen, in jede Küche gelangen. Für diesen besonderen Tag habe ich etwas Besonderes arrangiert. Mehek, bitte, komm zu mir. Shoria, was soll das alles? Deck es ab, dann weißt du es.
Das ist Mira Sharma, Meheks Mutter. Das ist Meheks Mutter? Ja, und meine ältere Schwägerin. Sie hat alle Rezepte von Mehek erfunden. Das ist ein Bildband. All die besonderen Rezepte von Mira Sharma stehen hier drin. Ich will, dass jeder Gourmet in Indien und jeder Koch und jeder, der es werden möchte, weiß, wer Mira Sharma war. Oh Gott, was ist hier nur los? Warum rufst du mich ständig an? Ich sagte doch, dass du dein Geld bekommst. Nein, nicht jetzt. Gib mir etwas Zeit. Wir sind gerade bei einer Party. Wenn du es wagst, noch mal sowas zu tun, wie auf dem Parkplatz, bekommst du von mir überhaupt nichts. Verstanden? Sie haben eine Flasche Champagner geöffnet. Daher kam das Geräusch. Karuna, ich möchte dir etwas sagen. Ja. Worum geht's? Ich möchte mich bei dir entschuldigen. Ich wollte verhindern, dass Mehek und Shaurya ein Paar werden. Damit habe ich nicht nur ihnen, sondern auch dir sehr wehgetan. Shaurya hat auch gute Seiten. Ich habe nur seine Fehler gesehen. Das war falsch, doch jetzt bin ich endlich bei Verstand. Shaurya hat mir vergeben. Bitte, vergib du mir auch. Aber warum denn so förmlich? Wir sind doch jetzt eine Familie. Du hast doch gesehen, was Svetlana getan hat. Dafür möchte ich mich bei dir entschuldigen. Lass uns die Vergangenheit vergessen und uns umarmen. Mira war mir wirklich wichtig. Mit der Veröffentlichung von Miras Rezepten in Buchform hat Shaurya mein Herz gewonnen. Ist alles okay? Sehr vorsichtig. Brauchst du Hilfe? Nein, nein. Mir geht's gut. Ich bin sofort wieder da. Mehek Sharma, darf ich um diesen Tanz bitten? Shaurya? Wir wollten tanzen. Geh nicht zu weit. Alle können uns sehen. Lass sie doch. Sie sollen wissen, dass du zu mir gehörst.
Shaurya. Deine Mom sieht uns zu. Und meine Familie. Bitte. Es reicht. Ich fühle mich unwohl. Lass uns aufhören zu tanzen. Shaurya. Es sehen uns alle an. Bitte, ich mag nicht mehr. Sorry. Was fällt dir ein, sie zu berühren? Beruhig dich. Shaurya, bitte lass ihn. Shaurya, reiß dich zusammen. Was fällt dir ein, hä? Shaurya, bitte lass den Unsinn. Bitte, hör auf. Mohit, Ravi, helft mir. Kommt her. Shaurya, beruhig dich. Lass sie. Wir arbeiten schon seit Jahren zusammen. Und du willst mich wirklich schlagen? Ich mach dich fertig, du Mistkerl. Wart nur ab! Shaurya! Shaurya, lass ihn! Wenn sie so wertvoll ist, dann sperr sie doch in deinem Haus ein. Wir haben die längste Zeit miteinander Geschäfte gemacht. Was fällt dir ein, mich zu schlagen? Nein. Mein Onkel ist Politiker. Ich mach dich fertig, Shaurya Khanna. Ich mach dich fertig. Shaurya, lass ihn! Raus hier! Du Schwein! Ich mach dich fertig, Shaurya. Ich mach dich fertig. Shaurya! Meg, tut mir leid. Geht's dir gut? Meg? Warum bist du denn so ausgerastet? Und warum musst du dich immer gleich mit allen prügeln? Ich hätte die Party nicht wütend verlassen sollen. Immerhin hat Shaurya sich meinetwegen mit diesem Mistkerl angelegt. Aber ich habe Angst, wenn Shaurya wütend wird. Du hast Glück, einen so besitzergreifenden Mann zu haben. Alle anderen Frauen würden sich freuen, einen Mann wie Shaurya heiraten zu dürfen. Ich will aber keinen Verrückten als Ehemann. Hast du nicht gesehen, was er getan hat? Es gibt so viele Mistkerle auf dieser Welt. Was für einen Sinn macht es denn, wenn er sich mit jedem von ihnen prügelt? Und wenn er morgen jemanden umbringt? Was dann? Man sollte immer erst an die Folgen denken, bevor man handelt. Komm her, bitte, komm her! Shaurya, ich will keine Erklärung von dir hören. Und ich vergebe dir auch nicht. Verschwinde aus diesem Zimmer. Draußen kannst du Leute verprügeln, wie du möchtest. Sag mir, was ich tun soll, Mehek. Soll ich mich an den Ohren ziehen? Oder Kniebeugen machen? Oder der Balkon? Soll ich vom Balkon springen? Lass diese blöden Spielchen, Shaurya. Und geh aus meinem Zimmer. Ich gehe nicht. Ich setz mich hier hin. Ich bleibe die ganze Nacht hier sitzen. Und zwar neben dir. Was fällt dem ein, dich zu berühren, hä? Shaurya, willst du von jetzt an jeden verprügeln, der mich aus Versehen berührt? Ja, ich verprügle ihn. Ich bringe ihn ins Krankenhaus und zahle die Rechnung. Aber auf jeden Fall verprügle ich ihn. Wenn er meine Geliebte auch nur berührt hat. Komm mal klar. Erstens, sei nicht so besitzergreifend, Shaurya. Ich bin kein Gegenstand, den du von irgendwo mitgebracht hast. Und zweitens, ich mag Gewalt überhaupt nicht. Wie du Angelegenheiten regelst, das ist falsch. Du bist doch ein gebildeter Mann. Trotzdem willst du jedes Problem gleich mit Gewalt lösen. Was sollen die Leute denken?
ist egal, was die Leute denken, Mehek. Nur du bist mir wichtig. Shaurya. Eins noch. Ich werde jeden verprügeln, der es wagt, dich zu berühren. Ich werde jeden schlagen, der ein schlechtes Wort über dich sagt. Und ich werde jeden ohrfeigen, der dich zu lange ansieht. Ich liebe dich, Mehek. Shaurya, hör auf, du tust mir weh. Du gehörst zu mir. Verstanden? Du gehörst zu mir. Natürlich gehöre ich zu dir, Shaurya. Und deswegen musst du dich aber nicht meinetwegen prügeln. Achtung, Achtung! Kanta kommt! Keine Sorge, bald ist eure Hochzeitsnacht. Jetzt geh schnell! Er ist so ein Romantiker. Ich sollte Mohit vielleicht mal zu ihm schicken, damit er von ihm lernt. Hier, nimm das Geld. Und dann verschwinde. Wenn Shaurya dich hier sieht, dann rastet er aus. Ich habe es geschafft, die Aufnahmen von der Überwachungskamera zu löschen. Sonst hätte er sich dich schon lange geschnappt. Verschwinde. Schnell. Bist du zu Hause? Nein, aber in 2 Minuten. Warum? Vermisst du mich? Ich kann auch zurückkommen. Drohe mir lieber nicht. Sei dankbar, dass Shaurya nichts weiß. Ansonsten... Übrigens, nur noch ein paar Tage. Und danach müssen wir überhaupt nicht mehr telefonieren. Du solltest dich am besten nur um dein Geld sorgen. Versuch ja nicht, wieder ein Teil unseres Lebens zu werden. Ich kann es kaum erwarten, dich wiederzusehen. Hör zu, wir müssen morgen noch einkaufen gehen. Okay? Okay. Bye. Bye.
Lieber Gott, bitte mach, dass Shauryas Vergangenheit ihn nicht wieder einholt.